Also, ich weiß nicht, was los ist, aber ja. Ja. So, jetzt koche ich den Kaffee noch hier drauf auf der Glut. Und ja, das wieder ausmachen. Also, Leute, jetzt koche ich noch den Kaffee und ja, dann essen wir. Wir sehen uns im nächsten Video. Also, bis zum nächsten Mal. Ciao Leute, bitte abonnieren. Also, tschüss Leute.